Schön, dass ihr alle da sind. Ja, toll. Als Erstes das Chanson, wo am allerersten Pfifferle geschrieben worden ist. Das Finale vom Hüse. Me voilà, Joséphine, la Foméluse. Tu t'ercaches pour fine à la sac si tu veux. Sans grosser Nase unter blaue Bluse. Bin ich ein Nacht wackes nom de bleu. Jedes Jahr komm ich der Karneval abscheuen. Da ist der Leben in der Stadt, ma foi. Der Schoppen ist mich Schatz, du darfst nicht treuen. Mais quand même bin ich da, sais-tu pourquoi? Das ist der Schritt, der Vollmaschine schreckt. Rang, rang, ankara. Das ist der Schritt, wo Sölmans Basel geht. Drang, der Schritt, wenn große Klinke ihren Parcours absolvieren. Wenn Winki sie Maschistrak segnet, Popper imitieren. Wenn Poppert's mehr im allertiefsten Büse. Wenn Poppert's toujours noch im tiefsten Füße. Drum stiegen wir den Vogel auf und sagen, was er wann. C'est malgré tout un quelque chose, was seulement palois. C'est curieux, aber wahr, da kannst du's glauben. Ein Trommelschlag und Josephine là. Für die Fasnacht ließ ich mir noch die Unschuld räumen. Oh je, wenn das noch möglich war, non parlons pas. Sans blague, was ich am Karneval beliebe, das ist die Persiflage. Und si ça va, möchte ich mal Roland auf die Rolle schieben. Mais comme je ne peux pas, bleibt mir toujours ça. Das ist der Schritt, der Vollmaschine Schritt. Rang, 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 das ist der Schritt, was Sölmans Basel geht. Der Schritt, wenn große Klicker ihren Parcours absolvieren, wenn Winkis im Maschistrak segelt und Papa imitieren, den Popert's mehr im allertiefsten Büse, den Popert's toujours noch im tiefsten Füße. Drum stieg mir der Bugel auf und sagen, was er wann. C'est malgré tout un quelque chose, was soll man palois haben? Die nächste Chanson stammt vom Mette Afflenbach. Es ist nicht über einen Pfeiferle entstanden, es war eine Stube einmal. Und es beschreibt, wie schön, dass wir es eigentlich haben in Basel. Es ist ein Privileg, einfach in dieser Stadt zu leben. Hast es auch schon gemerkt, wir Betty Hanne, Privileg am Rhein, zu Basel kannst, gleichzeitig zu Basel und einfach von Basel sein. Schau ich richtig Ziebe runter, wie es der Rauch durchs Kämmi zieht. Weiss ich rechts vom Petersgraben, ist bereits schon das Ruhrgebiet. Hockst voraus hinter Steine, kriegst schon bald der Größe Wahn, fühlst dich dann auch nur im Kleinen, zu Hamburg auf der Reeperbahn. Das letzte Jahr bin ich für 2 Stunden zu Basel an der Herbst was gesehen. Ich schieß die Augen und hab gefunden, als ich zu Wien im Prater bin. Schau ich am Vater gegen die Pfalz verwischt sich Spur. Es kommt mir vor, in Peking war ich und stand vor der großen Mauer. Hast es auch schon gemerkt, wir Betty Hanne, Privileg am Rhein, zu Basel kannst, gleichzeitig zu Basel und auch fern von Basel sein. Überall in jedem Ecke triffst du Herrn McDonald an. Basel kann sich nicht mehr verstecken, sie ist ein Teil von USA. Sitz sie auf der Schützenmacht, sperr ich's bis ins Knochenmark. Auch die Bäume geben gleich viel Schatten wie jetzt New York im Central Park. Wenn du die Klybeckstrasse schlaufen und es wird der Gschmuch ums Maul, tu einen Döner-Kebab kaufen, schon bist du mitten in Istanbul. Wenn am Markt tut's rotes Licht, goldig wie der Kremlschatz, fühle ich mich, ich will's gern beichten, zu Moskau auf dem Roten Platz. Es ist doch wirklich so, wie wenn die Hanne Privileg am Rhein zu Basel kannst, gleichzeitig zu Basel oder fern von Basel sein. Wenn du meinst, beim Pizza essen, das Münster sei der Petersdom, dann kannst du Basel glatt vergessen, stehst mit einem Bein schon in Rom. Wenn ich über die Brücke schwanke, miet vom Schaffen Jahr um Jahr, stell mir heimlich in Gedanken, Seufzerbrück zu Venedig fahr. Stand ich am Großbaselufer und auf einmal vis-à-vis wird's gleich Klingenthal zum Louvre und schon fühlst du dich a Paris. La, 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 und betrachtest den Lohnhof genau und Silhouetten in der Nacht. Und davon, da sieht der Tower, wo in Basel Ferien macht. Da steht Fasnacht vor der Tür und am 3 geht's aus dem Bett und sie ohne Trommelfähre, denk ich nimm an andere Städte. 3 Tage sticht mich dann der Haber, ich bin selig und find's glatt. Dann schlägt, ohne Wenn und Aber, das Herz nur noch für unsere Stadt. Dann schlägt, ohne Wenn und Aber, das Herz nur noch für Basel-Stadt. Guten Abend, meine Damen und Herren. Ich begrüße im Namen von Bieder und Danner und vom Fasnachtskomitee zum heutigen Abend. Der erste ist nicht ganz. Als ich angefragt worden bin, ob ich da oben moderieren will, habe ich zuerst gedacht, da kommt irgendjemand, den ich nicht kenne. Und dann hat mir so Herr Stocker gesagt, von Bieder und Danner, das ist Colette Kreder. Da habe ich zuerst gedacht, das ist ein Witz, weil Colette Kreder, das ist mein Jugendtraum. Immer eine Bühne und Publikum dazwischen gesehen und jetzt bin ich jetzt oben da vorne und kann nebenan sitzen und hoffe, nicht zu viel Blödsinn zu erzählen. Ja, das machen wir auch noch. Also ich fühle mich sehr geehrt, muss ich sagen, und bin sehr nervös, wie ein kleiner Bub. Also muss es auch sein. Es gibt keinen Grund. Nein. Ja, für Sie nicht, für mich schon. Nein, wir haben uns gedacht, um dir ein bisschen Gespräche, ein bisschen erzählen. Das heisst, Sie erzählen, ich frage. Das ist meistens auch meine Aufgabe. Und ich habe ein paar Fragen vorbereitet natürlich, wie ich komme selten noch vorbereitet. Aber vorher würde ich gerne etwas klären. Und zwar das eine ist die Geschichte mit dem Pfeiferle. Verstehen Sie mich hinten auch? Ja. Das ist schon verstanden. Sie sind ja von Anfang an beim Pfeiferle dabei gewesen. Haben Sie jedes Pfeiferle mitgemacht? Nein. Es sind früher, ich weiß nicht, wir haben mal 2, 3 Ensuite gemacht, aber damals sind sie alle 2 Jahre gewesen, Pfeiferle, und jetzt seit der neuen Staffel machen wir sie jährlich. Aber auch damals, ich glaube es nicht, ich bin vielleicht in den 2 ersten oder 3 ersten gewesen, und dann hat es wieder andere gegeben, und dann hat es eine zweite Staffel gegeben in den 80er Jahren, glaub ich. Und dort bin ich auch wieder ab und zu dabei gewesen, wenn wir nicht gerade auf Tournee gewesen sind mit dem Bernhard Baumgartner, mit dem habe ich ja einige Kabarettprogramme gemacht und da hat es sich einmal überschnitten, dass man nicht hätte können, im Winter dann im Fauteuil sein. Also mein Eindruck war immer gewesen, das Pfeiferli heisst, das ist Colette Kreder. Aber da was draufsteht, ist auch drin. Also ohne Colette Kreder gibt es kein Pfeiferli. Das ist immer so ein bisschen mein Eindruck gewesen. Das ehrt mich natürlich, aber ich glaube, es sind viele andere Sachen. Da habe ich gestaunt, dass sie nicht immer dabei gewesen sind. Aber umso schöner, dass Sie jetzt wieder dabei sind. Ja. Die zweite Geschichte, die mich eigentlich nicht blockt, aber die mich beschäftigt, ist Ihr Titel, den Sie haben, «Spatz vom Spalenberg». Und ich habe mir so etwas vorgestellt, wie der Spatz so ist. Frech, zerzaust, lärmig. Frässig, frech. Kommt Ihnen bekannt vor. Nein, ich habe einen anderen Vorschlag. Ich bin ja noch Marketingmensch zwischen Ihnen. Und ich habe mir überlegt, was wäre ein gutes Label für die Colette Greder von Basel. Und ich frage dann das Publikum, das wissen Sie sicher. Was ist ein typisches Basels Wortzeichen? Es ist filigran, es ist weiss, es ist wertvoll, fast unbezahlbar. Das Basler Tibli, richtig. Das war als mein Titel, als zweiter Titel für die Colette Greder. Oh! Ja, Tibli finde ich schön. Eben. Dann kommen wir zur